Hallo, heute lese ich die Bürgschaft von Friedrich Schiller. Die Bürgschaft. Zu Dionys, dem Tyrannen, schlich Damon, dem Dolch im Gewande. Ihn schlugen die Häscher in Bande. Was wolltest du mit dem Dolche, sprich? Entgegen dem Finster der Wüterich. Die Stadt vom Tyrannen befreien. Das sollst du am Kreuze bereuen. Ich bin, spricht jener, zu sterben bereit und bitte nicht um mein Leben. Doch willst du Gnade mir geben, ich flehe dich um 3 Tage Zeit, bis ich die Schwester dem Gatten gefreit. Ich lasse dem Freund dir als Bürgen, ihn magst du entrinnig erwürgen. Da lächelt der König mit arger List und spricht nach kurzem Bedenken. 3 Tage will ich dir schenken, doch wisse, wenn sie verstrichen die Frist, ehe du zurück mir gegeben bist, so muss er statt deiner erblassen, doch dir ist die Strafe erlassen. Und er kommt zum Freunde. Der Könige beut, dass ich am Kreuz mit dem Leben bezahle das frevelnde Streben. Doch will er mir gönnen 3 Tage Zeit, bis ich die Schwester dem Gatten gefreit. So bleib du dem König zum Pfande, bis ich komme zu lösen die Bande. Und schweigend umarmt ihn der treue Freund und liefert sich aus dem Tyrannen. Der andere ziert von dannen. Und ehe das dritte Morgenrot scheint, hat er schnell mit dem Gatten die Schwester vereint. Eilt heim mit sorgender Seele, damit er die Frist nicht verfehle. Da gießt unendlicher Regen herab, von den Bergen stürzen die Quellen und die Bäche, die Ströme schwellen und er kommt ans Ufer mit wanderndem Stab. Da reißt die Brücke der Strudel hinab und donnernd sprengen die Wogen des Gewölbes krachenden Bogen. Und trostlos irrt er an Ufers Rand, wie weit er auch späht und blicket und die Stimme die Rufende schicket. Da stößet kein Nachen vom sichern Strand, denn setzt er das gewünschte Land. Kein Schiff verlenkert die Fähre und der wilde Strom wird zum Meere. Da sinkt er ans Ufer und weint und fleht, die Hände zum Zeus erhoben, o Hemme des Stromes toben. Es eilen die Stunden, mittags steht die Sonne und wenn sie niedergeht und ich kann die Stadt nicht erreichen, so muss der Freund mir erbleichen. Und wachsend erneut sich des Stromes Wut und Welle auf Welle zerrinnert und Stunde an Stunde entrinnert, da treibt ihn die Angst, erfasst er sich Mut und wirft sich hinein in die brausende Flut und teilt mit gewaltigen Armen den Strom. Und ein Gott hat Erbarmen. Und gewinnt das Ufer und eilert fort und danket dem rettenden Gotte. Da stürzt die raubende Rotte hervor aus des Waldes nächtlichem Ort, dem Pfad im sperrend und staubet Mord und hämmert des Wanderers Eile mit drohen geschwungener Keule. Was wollt ihr, ruft er für Schrecken bleich. Ich hab nichts als mein Leben, das muss ich den Könige geben. Und entreißt die Keule dem Nächsten gleich, um des Freundes Willen erbarmet euch. Und 3 mit gewaltigen Streichen erlegt er, die anderen entweichen. Und die Sonne versendet glühenden Brand, und von der unendlichen Mühe ermattet sinken die Knie. O, hast du mich gnädig aus Räubers Hand, aus dem Strom mich gerettet ans heilige Land, und soll hier verschmachten, verderben, und der Freund mir der Liebende sterben? Und hoch, da sprudelt es silberhell, ganz nahe, wie rieselndes Rauschen. Stille hält er zu lauschen. Und sie aus dem Felsen, geschwätzig schnell, springt murmelnd hervor ein lebendiger Quell. Und freudig bückt er sich nieder und erfrischert die brennenden Glieder. Und die Sonne blickt durch der Zweige grün und malt auf den glänzenden Matten der Bäume gigantische Schatten. Und 2 Wanderer zieht er die Straße ziehen. Will eilenden Laufes vorüberfliehen, da hören die Worte sie sagen, jetzt wird er ans Kreuz geschlagen. Und die Angst beflügelt den eilenden Fuß in jagender Sorge Qualen. Da schwimmen in Abendrotstrahlen von Ferne die Zinnern von Syrakus. Und entgegen kommt im Philostratus des Hauses redlicher Hüter. Der erkennet entsetzt den Gebieter. Zurück, du rettest den Freund nicht mehr. So rette das eigene Leben, den Tod erleidet er eben. Von Stunde zu Stunde gewartet er mit hoffender Seele der Wiederkehr. Ihn konnte den mutigen Glauben der Hohn des Tyrannen nicht rauben. Und ist es zu spät und kann ich ihm nicht ein Retter willkommen erscheinen, so soll mich der Tod mit ihm vereinen. Das rühme der blutige Tyrann sich nicht, dass der Freund dem Freunde gebrochen die Pflicht. Er schlachtet Opfer 2 und glaube an Liebe und Treue. Und die Sonne geht unter, da steht er am Tor und sieht das Kreuz schon erhöht, das die Menge gaffend umstehrt. An dem Seide schon zieht man den Freund empor, da trennt er gewaltig den dichten Chor. Mich, Henker, ruft er würget, da bin ich, für den er gebürget. Und erstaunt und ergreift das Volk umher. In den Armen liegen sich beide und weinen vor Schmerzen und Freude. Da sieht man kein Auge Tränen leer und zum König bringt man die Wunder mehr. Da fühlt ein menschliches Rühren.
lässt schnell vor den Thron sie führen und blicket sie lange verwundert an. Frau spricht da, es ist euch gelungen, ihr habt das Herz mir bezwungen und die Treue, sie ist doch kein leerer Wahn, so nehmet auch mich zum Genossen an. Ich sei, gewährt mir die Bitte, in eurem Bunde der Dritte.